Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland. Ein Birnbaum in seinem Garten stand, und kam die goldene Herbsteszeit, und die Birnen leuchteten weit und breit, da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, der von Ribbeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er, Junge, wäst' du ne Bär? Und kam ein Mädel, so rief er, Let dirn, komm mal röver, ich hab ne Birn. So ging es viele Jahre, bis Lobesam, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Ribbeck, ich scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und drei Tage drauf, aus dem Doppeldachhaus, trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Büttner mit Feiergesicht sangen Jesus meine Zuversicht. Und die Kinder klagten, das Herz ist schwer. He ist tot nu, wer gift uns nu ne Bär? So klagten die Kinder. Das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der Neue freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge Verrat. Aber der Alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wußte genau, was damals er tat, als um eine Birne ins Grab erbart. Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sprost heraus. Und die Jahre gehen wohl auf und ab. Längst wirbt sich ein Birnbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, so flüstert's im Baume, »Wisste ne Bär?« Und kommt ein Mädel, so flüstert's, »Le Tern, komm mal röver, ich käff die ne Bärn.« So spendet Segen noch immer die Hand des von Ribbeck auf Ribbeck im Hafelland. »Wisste ne Bärn.« »Wisste ne Bärn.« »Wisste ne Bärn.«